Hi, this is Kanika, your German coach. I will help you with the basic and advanced vocabulary of German language. So stay connected and keep learning German. Thema Werbungen A1, A2 und B1. Die Werbung Advertising einen großen Einfluss auf etwas ausüben, to have a big influence on. Werbung übt einen großen Einfluss auf die Gesellschaft aus. Werben wirbt, warb, geworben. To advertise. Verführen, to tempt. Sich von der Werbung verführen lassen, to let yourself get tempted by advertising. Die Massenwerbung, mass advertising. Die Werbeindustrie, advertising industry. Der Werbespot, TV ad. Einen Stereotyp verbreiten, to spread or promote a stereotype. Die Zielgruppe, target group. Gezielt, targeted. Werbung spricht auf Jugendliche an. Advertising often appeals to young people. Das Werbeplakat, advertising poster. Der Werbespruch, der Werbeslogan, slogan. Das Werbeplakat, advertising poster. Die Anschlagsäule, advertising pillar. Die Plakatwand, billboard. Die Anzeige, die Reklame, print ad. Das Schaufenster, Shop Display Window. Werbung im Radio oder Fernsehen, advertising on TV or radio. Das Schaufenster, Shop Display Window. Die Firma, Company or Firm. Das Werbeverbot, advertising ban. Die Ware, das Produkt, ware, good or product. Die Marke, brand, bekannte Marken, famous brands. Von der Werbung abhängig sein, to be dependent on advertising. Das Werbegeschenk, freebie, die Produktprobe, tester or sample. Auffallen, to stand out, es fällt auf. Vermarkten, to market. Verzichten auf, to forgo, do without. Unterhaltsam, entertaining. Humorvoll, humorous. Einfallsreich, inventive, creative. Einprägsam, catchy, memorable. Überzeugend, convincing. Glaubhaft, glaubhaft, credible, believable. Die Konsumgesellschaft, consumer society. Zum Kauf animieren, to persuade, to buy. Werbung soll uns zum Kauf animieren. Der Verbraucher, consumer,
Werbung manipuliert den Verbraucher. Arbeitsplätze schaffen, to create jobs. Den Alltag bunter machen, to brighten up the everyday. Neugierig machen, to make people curious. Original wirken, to have an original effect or appear original. Uns aufmerksam machen, to make us aware of. Gute Werbung kann uns auf neue Produkte aufmerksam machen. Nächstes Thema: Kommunikationstechnologie.